der kalten und verregneten Eifel. Wir sind wieder zusammen mit 4Motors hier beim 24-Stunden-Rennen am Nürburgring. Neben mir steht der wohl bekannteste Rennfahrer des Teams, Smudo. Ja, so sieht es aus. Herzlich willkommen in der Eifel. Wir sind bei 4Motors, meinem Rennstall. Und wir fahren Autos mit verschiedenen Biokonzepten, nachwachsenden Rohstoffen, wiederverwertbaren Ölen und alternativen Treibstoffen. Und wie es genau aussieht, das könnt ihr euch gleich anschauen. Steht Mathis, einer der Fahrer des Porsche GT4. Du bist gerade schon Qualifying gefahren. Kannst du jetzt einfach mal sagen, wie war es für dich? Was sind deine Eindrücke? Wie hat es funktioniert? Ja, mega. Also Eindrücke, das, was man sich wünscht aus der Eifel, oder was heißt wünscht, das, was halt die Eifel ausmacht. Wir hatten Sonnenschein, wir hatten bewölkt, wir hatten Regen, wir hatten hell, wir hatten dunkel. Bis auf Nebel und Hagel war eigentlich alles dabei und der Schnee hat noch gefehlt. Toi, toi, toi. Toi, toi, toi. Aber wir haben ja noch ein Wochenende vor uns und die Temperaturen gehen schon runter. Wir sind jetzt schon so bei gefühlten 5, 6 Grad. Macht es interessant fürs Rennen. Aber die Eindrücke vom Qualifying waren sehr, sehr gut. Auto funktioniert wunderbar. Wir haben ein tolles Setup rausgefahren, was wirklich auf lange Sicht auch gut fahrbar ist. Du willst als Fahrer ein Auto, was keine Zickereien macht halt. Ich glaube, das haben wir sehr, sehr gut erreicht. Erzähl mal, was ist für dich denn das Besondere an dem Team? Ja, das Besondere daran ist, ich bin Ende letzten Jahres zum Team gekommen und war eigentlich als Driver, als Fahrer dabei. Da willst du schnell fahren, da willst du nach vorne fahren. Und habe dann die komplette Saison bis jetzt fahren können. Bin jetzt zum ersten Mal beim 24-Stunden-Rennen auch dabei und freue mich einfach hier etwas mitzuentwickeln, was bei den anderen Rennteams gar nicht so eine große Bedeutung hat. Denn was wir machen, ist wirklich auf Nachhaltigkeit zu bauen und was zu entwickeln, was eigentlich die ganze Welt einsetzen kann. Wie zum Beispiel verschiedene Funktionen, die wir in diesem Auto haben, Bauteile zum Beispiel, die wir verwenden oder eben auch das re-raffinierte Öl oder eben auch Kraftstoff, die wir 1:1 so in den Motorsport als auch in die Welt da draußen übertragen können. Das macht es ganz besonders, ein Teil des Ganzen zu sein, hier vor allem mit dem Prototyp jetzt beim 24-Stunden-Rennen am Start zu sein. Renntag und es beginnt schon wieder zu regnen. Neben mir steht Tommy, der sich gleich bereit macht fürs Warm-up. Tommy, was hast du für Bedenken? Wie wird das Rennen heute? Irgendwelche Schwierigkeiten? Ja, ich denke, man sieht es gerade schon, es fängt an zu regnen. Es ist kalt, sehr kalt. Ich habe meine Skisocken an, also das gleiche Problem haben wir eigentlich auch im Auto, dass wir eben die Reifen irgendwie auf Temperatur kriegen müssen, damit die überhaupt richtig arbeiten. Und ich denke, das wird für alle die größte Herausforderung sein. Jungs, was macht ihr da? Macht ihr die Reifen kaputt? Sieht erstmal so aus, ne? Mit dem Cuttermesser. Bei den Reifen ist es so, wir setzen die ein für den Regen. Das sind Regenreifen. Aber wir haben die Herausforderung hier am Nürburgring, dass wir sehr, sehr tiefe Temperaturen haben. Das heißt, so ein Reifen funktioniert irgendwo bei 50 Grad circa relativ gut. Um diese Temperatur reinzubekommen, ohne dass wir irgendwo das Auto überfahren müssen, können wir es eben so machen, dass wir hier diese Schnitte reinmachen, die man hier ganz leicht sieht. Die verdrängen kein Wasser, was man erstmal denken würde, sondern die sind dafür da, wenn der Reifen abrollt, reiben sich diese Kanten aneinander und dadurch entsteht Energie, sprich Hitze, und diese Hitze nutzen wir halt eben auf der Lauffläche, damit der Reifen besser funktioniert. Wir
Wir sind jetzt auf der Startaufstellung. Mathis macht sich gerade schon bereit. Er wird als erstes fahren. Freust du dich? Tierisch, aber ich bin auch aufgeregt, weil ich glaube, so viele Einflussfaktoren haben wir noch nie gehabt. Danke dir. Sehr gerne. Das Wetter, so viele Autos gerade, das wird echt spannend jetzt. Ey, wir drücken euch auf jeden Fall die Daumen. Ihr werdet das rocken. Toi, toi, toi. Und jetzt... Ich setze mich jetzt rein, jetzt geht's los. Wird schon schief gehen. Herzrate kommt langsam. Ciao, ciao. Neben dem E20-Kraftstoff und dem re-raffinierten Öl gibt es auch noch eine dritte Besonderheit, nämlich die Leichtbauteile aus Biofasern. Der Porsche GT4 fährt ja dieses Jahr zum ersten Mal mit einem Bodykit aus Biofasern. Kannst du mal ganz kurz erklären, was ist denn daran besonders? Also wir haben angefangen 2006 im ersten Bio-Concept Car über ein Förderprojekt vom Bundesministerium Entwicklung mit Biofaser anstatt Kohlefaser zu machen. Und haben jetzt erstmalig einen sogenannten Manthey Racing Leichtbaukit aus Biofasern gemacht. Gewicht ist fast identisch, Okay. aber was wirklich das Entscheidende ist, ist die Steifigkeit und Festigkeit sind wir ganz in der Nähe zur Kohlefaser. Das sieht man hier an diesen Power Ribs, das sind die Verstärkungen. Das ist also ein Gewebe und das Gewebe wird hier nochmal sozusagen mit Kordeln verstärkt und das gibt dann diese Festigkeit hinterher, ohne viel Gewicht zu kosten. Manthey Racing hat einen gleichen Kit aus Kohlefaser und wir liegen praktisch sehr nah dran, nur dass Kohlefaser natürlich ein tolles Material ist, aber was die Umweltgedanken angeht, ist Kohlefaser ganz schlecht. Also wir liegen, um es mal rund zu sagen, um eine Zahl in den Raum zu werfen, Biofaser ist, was den CO2-Ausstoß angeht, 75% besser, bis etwas über 80% besser als Kohlefaser. Ja. Rennabbruch, Crash. Mathis, was ist passiert? Ja, eine ganze Menge. Wer es verfolgt hat, live gerade, wir haben seit Einbruch der Dunkelheit Regen, Regen und noch mehr Regen gehabt. Und was noch dazu kam, was eigentlich wirklich das Gefährliche daran ist, auch Nebelbänke, in die man so reinfährt. Und wir haben jetzt eine ganze Menge Crashes draußen gesehen, die Gott sei Dank alle glimpflich abgegangen sind, aber viele Ausfälle an der Stelle. Und selbst wir sind betroffen. Der Charles hat das Auto verloren aufgrund von Aquaplaning und hat einen leichten Einschlag in der Wand gehabt, sodass wir den 320er jetzt reparieren müssen. Was uns aber jetzt in die Karten spielt, ist dann eben auch der Rennabbruch. Neben der Sicherheit für uns natürlich gut, dass wir mit viel Muße das Auto reparieren können.
Guten Morgen, wir sind back on track. Nach einer 9-stündigen Pause geht das Rennen endlich weiter. Die Flaggen sind wieder auf grün gestellt. Die Jungs haben den Porsche GT3 innerhalb einer Stunde repariert, sind auch ready to race. Deswegen schauen wir jetzt das Rennen und drücken weiterhin für die nächsten 7 Stunden die Daumen. Ein spannendes und wirklich sehr aufregendes Rennwochenende ist schon wieder zu Ende. Der GT3 belegte den Platz 50, der GT4 den Platz 53. Was aber viel wichtiger ist, in der Klasse RT haben sie den ersten und den zweiten Platz belegt. Wir gratulieren dem Team und freuen uns schon wieder auf nächstes Jahr. Ich hoffe, der Vlog hat euch gefallen und wir konnten euch einen tollen Einblick geben in dieses Rennwochenende. Ciao!